Musik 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 Das Eis Hoppla Erstmal zur großen Tür gehen Oh Musik Musik homeowners Musik Direkt zum Wasserkraftwerk. Wir haben den Fluss vor 45 Jahren gestaucht. Das Kraftwerk versorgt hier alle Siedlungen. Es darf nicht alles um... Mugel! Jetzt despawned! Oh! Es ist aber verschwunden! Jetzt bin ich draußen! Meint im Anmarsch. Okay, es ist weg. Weiter! Okay, schade. Hauptsache hier liegen überall Knicklichter. Ja. Knicklichter! Licht! Oh, da vorne ist die nächste Basis. Ich lass das einfach hier. Schönes Kapitel. Cat, kannst du das sehen? Ja. Ein Allianzbau. Eine Art großer Pylon. Stark befestigt. Da kommt die Blockierung her. Okay. Ist so gut wie weg. Das ist ein kleiner. Bringt eine Sprengladung zur Fernzündung an. Kommando plant etwas Großes. Es heißt, der Pylon stirbt im Morgengraut. Jagen wir ihn hoch? Wir räumen das Gebiet, dann bringe ich die Sprengladung an. Wenn zum Deck umgeben willst, nur zu. Oh. Zack. Oh. Zack. Oh. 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 Oh Gott. Morgengraut. Oh, oh. Oh, oh Gott, den Weg llevar... Oh, oh. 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 Oh, oh. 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 Oh, das war nur ein Zwerg. Ich habe nicht gesehen. Weg mit dir. Weg mit dir. Au. Weg mit dir. Weg mit dir. Au. Shit. Ja, ich kümmere mich hier um meinen eigenen Kram. Ich stand da auf einmal vor mir. Weg mit dir. Weg mit dir. Halt die Augen auf. Ist sie umgedreht, kriegst du eine Granate in den Rücken. Ich flipp aus. Wo sind meine Waffen? Warum fehlen die? Da riecht doch. Das gewährle ich da noch. Verteidigen? Ich weiß, ich habe nur noch einen Schuss. What? Halt mir das Sniperpistole. Oh, ich bin runtergefallen. Ich bin runtergefallen. Ich bin runtergefallen. Ich bin runtergefallen. Jäger. Oh, ich bin runtergefallen. Jäger. Oh fuck Oh Ich höre nur noch viel So Scheiße Keine Munition mehr Oh Was passiert denn jetzt Ah okay Scheiße Das war doof von dir Ja weil ich gerade Seinen Rücken im Sniperfeld hatte Und du hast so auf ihn geschossen Dass er sich zu dir gedreht hat Das war ein bisschen Doof Ich drehe das Ich lenke die Aufmerksamkeit auf mich Ja mein Sniper ist jetzt aber leer Dafür Alter Warum drehst du dich zu mir um Und Oh Das piept Lass das. Mein Schild ist auch weg, so ein Scheiße. Also mein Doppelgänger. Ich hab gefragt, wo der ist. Er liegt. Auf dir eine Fahrer, Freund Blaser. Hast du ihn gerade ins Gesicht geschlagen? Ja. Haben wir unsere Kompanions jetzt alle schon verloren? Wahrscheinlich. Wunderbar. Du und ich gegen den Rest der Welt. Ja. Wir müssen das Ding halt verteidigen, ne? Super. Geh mal weg! Ja. Wo bist du? Hier. Ich bin beide. Boing! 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 Ich will da rein! Ich darf da nicht rein! Tüt! Aha! Nüüt! Tütütütüt! Tütütüt! Tütütütüt! Lock. Aha! Musst du erstmal laden. Oh fuck. Für meinen auch. Shit. Wurd Siz ist weg. Ein Doppelgänger wieder. Uiuiuiuiuiui. Was ist hier los? Wenn ich das wüsste Warum ist hier jetzt so ne... Hör auf wegzurennen Was ist hier los? Was ist hier los? Was ist hier los? Was ist hier los? Weg dich hin, Schildurino Was ist passiert? Ich wurde weggespratzelt Ich hab mich um die kleinen Viecher gekümmert Da fliegt was? Back mit dir Sieht echt schlecht aus Oh, hier ist ein Medkit So, gerade ne Granate nach mir geworfen Nein Der kleine da unten aber Alles klar Alles klar Du hängst da auch mitten in dem... Ja Mitten im Geschirr Ja Mitten im Geschirr Back da Oh fuck Fuck Oh, kriegste wieder du Jetzt ist dein ganzes Ding Alter, der hat's kaputt Ja Ich kann's halten Voll Meistens Ich wollte mich da reinsetzen Sorry Ich hab keinen Namen wo gelesen Noo Mit dir Na, wo ist der kleine Scheiße? Der, den ich gerade weggeschnitzelt hab? Oder hörst du noch was? Der da! Achso der Mach ich doch kaputt Nein Ich bin einfach nur dran vorbeigelaufen Achso Und hab's dadurch abgekriegt Ich lauf dir in die Schusslinie Du läufst mir in die Schlaglinie Ja wunderbar Nee Ich bin eigentlich nur in seinen... seinen Rotter reingelaufen Den er vor uns nicht gegeben hat Oh, ist das hübsch Bildübertragung Siehst du das, Kat? Bestätigt Bestätigt Empfange Leifbilder von Noble 3 und Noble 6 Von einem Allianz Sturmtrupp Das ist kein Sturmtrupp Das ist eine Invasionsarmee Wenn wir sie aufhalten wollen Müssen wir sofort handeln Korrekt Alle Spätruppen Zurückziehen Die Sonne geht bald auf Und es wird ein langer Tag Langer Tag wird's Ein langer Tag Guten Tag